Sigrun N. aus Berlin fragt: Sehr geehrter Herr Schlafapnoe-Experte, ich habe im Internet über ICOORO gelesen. ICOORO ist ein neuromuskuläres Trainingsgerät, das die Ursache verschiedener Symptome wie zum Beispiel Reflux, Schnarchen oder Schlafapnoe vollkommen natürlich und ohne Medikamente behandelt. Es soll wohl Studien darüber geben. Ist das so? Und was halten Sie davon? Hallo Sigrun. Ja, spannende Fragen, die ich Ihnen gerne beantworten werde. Bei meiner Recherche zu ICORO musste ich natürlich sofort an den Faceformer denken. Nicht nur, weil der ICORO so ähnlich aussieht wie der Faceformer, sondern auch, weil zum Teil die exakt gleichen Indikationen adressiert werden. Auch das Wirkprinzip ist ziemlich vergleichbar. Zum Faceformer gibt es hier auf meinem Kanal ein eigenes Video. Den Link zum Video finden Sie unten in der Infobox. Schauen Sie sich das Video bitte unbedingt an. Ich möchte nämlich in diesem Video hier nur auf die Punkte eingehen, die den ICORO vom Faceformer unterscheiden. Aber zuerst die wichtigste Frage: Was ist ICORO überhaupt? Der ICORO ist ein neuromuskuläres Trainingsgerät, das optisch an eine Mundvorhofplatte erinnert. Das Training mit ICORO stärkt insgesamt 148 Muskeln zwischen Mund und Magen, die bei jedem Schluckvorgang zum Einsatz kommen. In insgesamt 17 publizierten Studien wurde nachgewiesen, dass das Üben mit ICORO effektiv die Muskulatur stärkt, die wir beim Essen, Schlucken und Atmen benutzen. Der Therapieschwerpunkt von ICORO liegt auf den folgenden Beschwerden: Reflux, Sodbrennen, Zwerchfellbruch, Schluckbeschwerden und Schluckstörungen beim Essen, beispielsweise nach einem Schlaganfall. Gerade bei der Indikation Schluckstörung, auch Dysphagie genannt, gibt es zahlreiche gute Studien, die die Wirksamkeit von ICORO belegen. ICORO ist übrigens eine Erfindung aus Schweden, der Hersteller ist in Mittelschweden beheimatet. Wie ist nun das genaue Wirkprinzip von ICORO? Die Behandlung mit ICORO kräftigt und trainiert, wie gesagt, die gesamten Muskeln von der Mundhöhle bis zum Zwerchfell. Beim Schluckprozess kann man das Wirkprinzip am besten erklären. Beim Schlucken sendet und empfängt das Gehirn Nervensignale, die eine vorprogrammierte Abfolge von Prozessen auslösen. An diesen Vorgängen sind Muskeln beteiligt, die von Mund, Rachen und Speiseröhre bis hin zum Magen und Zwerchfell reichen. Wenn Sie jetzt mit dem ICORO üben, dann stimulieren Sie alle 4 Sinnesnerven in Ihrer Mundhöhle, woraufhin Signale an Ihr Gehirn gesendet werden. Ihr Gehirn sendet dann wiederum Signale an Ihre Muskeln. Diese Nervensignale sind mit denen beim normalen Schlucken vergleichbar. Allerdings, und das ist nun der entscheidende Punkt, erhält Ihr Gehirn durch das Üben mit ICORO viel stärkere Impulse, was dann bei entsprechender Übungsdauer dazu führt, dass sich das positiv auf die Plastizität Ihres Gehirns auswirkt, also auf dessen Fähigkeit, Neues zu erlernen und seine Struktur zu verändern. Daher ja auch der Name neuromuskuläres Training. Fakt ist jedenfalls, dass die bisher veröffentlichten Studien eindeutig belegen, dass ICORO in den Indikationen Dysphagie, Zwerchfellbruch und Reflux eine gute Wirksamkeit zeigt. Wie viel müssen Sie üben, damit es zu diesen Effekten kommt? Tatsächlich deutlich weniger als beim Faceformer. Insgesamt sind es, fast nicht zu glauben, gerade mal nur 90 Sekunden am Tag, verteilt auf 3 Übungseinheiten. Also das sollte man wirklich schaffen. Beim Faceformer soll man ja ca. 20 bis 30 Minuten pro Tag trainieren, also mehr als 13 bis 20 Mal so viel. Damit Sie die entsprechende Übung auch richtig machen, gibt es vom Hersteller auch eine dazu passende App für Ihr Smartphone. Okay, klingt ja alles sehr gut, aber Ihre Fragen, liebe Sigrun, beziehen sich ja vor allem auf das Schnarchen und die Schlafapnoe. Wie schaut's da aus? Tatsächlich ähnlich wie beim Faceformer. Auch bei ICORO gibt es keine einzige publizierte Studie, die die Wirksamkeit bei Schnarchen oder Schlafapnoe beweisen könnte. Für meine Begriffe ist das auch überhaupt nicht verwunderlich, weil die ICORO-Therapie an der eigentlichen Ursache von Schnarchen und Schlafapnoe überwiegend vorbeigeht. Hauptsächliche Ursache für Schnarchen und Schlafapnoe ist eine Luftraumeinengung im Bereich der oberen Atemwege. Diese anatomische Enge wird aber durch die Übungen mit ICORO nicht beseitigt.
Ich habe diesen Sachverhalt in meinem Video zum Faceformer sehr ausführlich erläutert. Deswegen möchte ich hier an dieser Stelle nicht nochmals darauf eingehen, um Wiederholungen zu vermeiden. Eine gewisse Wirkung, zumindest auf das Gaumensäge, dürfte es aber durch die eCoro-Therapie dennoch geben, weil ja, wie gesagt, die Muskulatur im Mund- und Rachenraum gestärkt wird. Aber dies ist eben nicht oder noch nicht durch publizierte Studien nachgewiesen. Tatsächlich gibt es aber eine Mini-Pilotstudie aus Schweden mit sage und schreibe 10 Patienten. Alle 10 Patienten litten unter obstruktiver Schlafapnoe und bei 8 der 10 Probanden lag sogar eine schwergradige Schlafapnoe vor. Die Studienteilnehmer trainierten 3 Monate lang jeden Tag ca. 90 Sekunden mit eCoro. Parallel verwendeten die Patienten nachts weiterhin ihre CPAP-Maske. Die Ergebnisse zeigten, dass alle Probanden eine Verbesserung ihres Apnoe-Hypopnoe-Index, kurz AHI, erzielten. 6 Patienten verbesserten ihre Schlafapnoe auf ein mittelgradiges Niveau und 3 Patienten verbesserten den Schweregrad auf leichtgradig. Nur ein Teilnehmer verblieb im Bereich der schwergradigen Schlafapnoe. Aber auch dieser Proband hatte seinen AHI-Wert verbessert, von 59,8 pro Stunde auf 35,4 pro Stunde. Das klingt ja erstmal gar nicht so schlecht. Allerdings ist die Datenlage so dürftig, dass die Ergebnisse definitiv nicht statistisch signifikant sein können. Das hat zur Konsequenz, dass diese Ergebnisse nicht durch ein international anerkanntes Journal publiziert werden können. Wenn man sich jetzt vor Augen führt, dass die ersten Studien zur eCoro-Therapie bereits über 25 Jahre alt sind, dann muss man einfach attestieren, dass die wissenschaftlichen Nachweise zur Wirksamkeit von eCoro bei Schnarchen und Schlafapnoe nicht nur extrem dürftig sind, sondern schlichtweg nicht existent. Der Hersteller schreibt auf seiner eigenen Internetseite sogar selbst: Umfassendere Studien zu den Themen Schnarchen und Schlafapnoe sind geplant. Unter anderem möchten wir dadurch das Interesse erhöhen, eCoro in ähnlichen Studien einzusetzen, damit seine Wirksamkeit auch auf diesem Feld langfristig und wissenschaftlich fundiert nachgewiesen werden kann. Mein Fazit: Wenn Sie unter Reflux, Sodbrennen, Zwerchfellbruch oder Schluckstörungen leiden, dann können und sollten Sie mit eCoro trainieren. Wenn Sie das konsequent machen, haben Sie eine große Wahrscheinlichkeit, dass sich Ihre Symptome abschwächen und Sie möglicherweise sogar vollständig symptomfrei werden. In diesen Indikationen ist die Wirksamkeit von eCoro wissenschaftlich belegt. Anders sieht es beim Schnarchen und der Schlafapnoe aus. Es gibt hier, wie gesagt, keine wissenschaftlichen Studien zur Wirksamkeit. Vermutlich dürften Sie erwarten können, dass sich der Schweregrad durch die eCoro-Übungen leicht abschwächt. Da aber die Übungen mit eCoro nebenwirkungsfrei sind, könnten Sie es auf einen Versuch ankommen lassen. Das neuromuskuläre Trainingsgerät kostet ca. 165 €. Es gibt sogar eine Geld-Zurück-Garantie. Wenn Sie nach 6 Monaten Training keine Besserung spüren, erhalten Sie vom Hersteller Ihr Geld zurück. Also zumindest eCoro selbst ist also absolut davon überzeugt, dass sein Trainingsgerät wirksam ist. Und zwar auch in den Indikationen Schnarchen und Schlafapnoe. Vielen Dank für Ihre Frage. Ich hoffe, ich konnte mit meiner Antwort helfen. Wenn Sie darüber hinaus noch weitere Fragen haben, nutzen Sie bitte hier die Kommentarfunktion. Und vergessen Sie bitte insbesondere nicht, meinen Kanal zu abonnieren und die Glocke zu drücken, damit Sie keins meiner neuen Videos verpassen. Ich veröffentliche hier auf meinem Kanal regelmäßig neue Inhalte und beantworte darin Fragen rund um die Themen Atmung, Schlafen und Schlafapnoe.